schön fröhlich stimmt. Wenn der Sommer kommt, reist es weit und breit. Leute, es ist wieder Ferienzeit. Liebst du das schöne Wiesengrün? Schwäne, die still vorüberziehen. Eine Spreewaldfahrt macht das Herz so weit, denn hier gibt es wahrscheinlich auch nicht breit. Das stimmt ja, ja, ja. Ach, wer du auch, ja, ich weiß. Wer gewinnt, kriegt eine kalte Wurst. Ob in Tirol, ob in der Schweiz und auch im fernen Tennessee, doch so wild und schön blaue Berge stehen, da klingen Heimatmelodien. Unendlich ist was uns zählt. Und viele Sprachen kennt die Welt. Doch suchst du das Glück direkt in der Natur, dann gibt es für dich das eine nur. Ja, mach doch mal eine Spreewaldtour und vergiss den Blick zur Uhr. Unter all der kleinen Sorgen Last kriegt so mancher gar nicht mit, was er verpasst. Unsere Heimat ist so schön, du musst sie nur richtig sehen. Ach, ich würde dich so gern verführen, einen Urlaub hier im Spreewald zu probieren. Thank you.
Nuss. Gurken sparen, sauber, aus Musik mit Schuss. Aber nur am Ort zu haben. Ja. Werner Honigmund, der ist mir gerade entgegengekommen. Stopp, Werner Honigmund fehlt noch. Moment noch. Werner Honigmund fehlt, glaube ich, noch. Ich weiß gar nicht, wo der Werner ist. 1500 Jahre im Auto. Nein, wenn ich mal so 80 bin, möchte ich auch das Löwe sein. Werden wir doch gar nicht. Honig aber. Warte, mach weiter. Wir dürfen nicht so weit fahren. Das Bier ist alle. Von wildem Hopfenkraut beringt.
wo man Mittag schmeißt im Inselfischlokal. Hecht ganz frisch oder Aal. Dort, wo der Dillgurken einsame Pracht, dort wird der Urlaub mal gemacht. Und der Spreewald-Gondoliere, der singt sein Spreewald-Lied. Wenn links und rechts die Landschaft des Spreewalds vorüberzieht, die herrlich schöne Landschaft des Spreewalds vorüberzieht. Und der Spreewald-Gondoliere, doch wohl bekannt. Ohne eine Tour im Spreewaldboot hätte man hier schon seine Not. Hier geht gar nichts ohne Fahrens. Ja, ja. Ja, ohne Karten kommt keiner an. Vor die Braut im Strand zur Kirche fährt, dann wird sonntags eingekehrt. Im fröhlichen Hecht, im fröhlichen Gezecht, da hängen wir echt an der Angel. Im fröhlichen Hecht, da schwimmt jeder Hecht, im Wasser, im Fett und im Wein. Egal wer das Hecht, im fröhlichen Hecht, schlucken wir gern wie ein Specht. Brandenburger Luft macht Appetit auf einen Schluck und auf ein Lied. Kaum im Spreewald schon fühlst du dich gleich wie ein Hecht im Karpfenteich. Bäume stehen Kopf im flachen Nass, lange vor dem ersten Glas. Erst wirst du ins grüne Land gestarrt, ja, dann ist Landgang angesagt. Da geht's los hier im fröhlichen Hecht, im fröhlichen Hecht, da hängen wir echt an der Angel. Im fröhlichen Hecht, da schwimmt jeder Hecht, im Wasser, im Fett und im Wein. Egal wer da zecht, im fröhlichen Hecht, schlucken wir gern wie ein Specht. Aber jetzt geht's ab! Oh,
Einmal wieder zu sehen. Mein Herz klopft laut, doch ich wusste nicht. Bring mal nach 8-4. 8-4. Goal! Und Tisch! Und Tisch! Ja! Nein! Hans, setz dich da hinten, geh schon. Komm, wir können auch noch ein Tisch hier dran stellen. Ja, ja! Aber wenn du die Preisliste gesehen hast, dann wie genau, ne? Also, die sind nicht gut. Willi, hast du gesehen? Willi, was haben die beiden Boote denn jetzt? Das ist doch nur Mühlen. Ich habe es genau gefunden. Was kommt? Kannst aber nicht. Ja, um eine Runde Bier. Komm, wir sind um eine Runde Bier. Auf der Zeit von den beiden bis Flug schießen. Ja, ja, auch. Jetzt noch auf der Zeit. Wir sind auch noch schön. Hier, mal losmachen. Runde Bier. Alter, da vorne hat ein Dreh. Jetzt sagen sie mit der Rennkarte und hier machen sie nicht die Linie. Und da rausgeholt. Boah, hinten, dass da 1000 Mark schon drin ist. Das sind wenigstens 500 Euro. Oh, 500 Euro, jawohl. Aber hier auch besser da drin ist. Jetzt ist man da. Was das denn? Setz dich mal weiter zurück, ich muss das Spiel sehen. Er guckt die Sache verdammt gut nach. Mein kleiner Dach. Die Bahn, Leute, kommt man nicht. Moment, ist das nicht eins? Nein, traurig. Das ist mein Wort und mein Portemonnaie. Ja. Oh, lass dich nicht verarschen, du. Was steht das denn? Gib bloß mein Geld nicht weg, Raoul. Komm, gib mir mal mein Portemonnaie erstmal wieder auf. Portemonnaie, gib mir erstmal wieder. Ja, Na
Schlag in den Nacken, den Blödmann. Ist er nicht ruhig? Und der Bösen, der Bombenmesser. Das war da der Jacke, oder? Ja, ja. Hast du mal von mir hier geklaut? Arm, Leute. Die Jacke hat auch noch von der Bösen her weh. Da bist du ja. Jeder nehmen, der ist noch kein Tatte, ja? Ja, ich glaube, jetzt haben wir genug, ne? Fehlt noch Bier? Weil da haben wir kein Bier. Jetzt heißt es 10.000. Was? Was geht's denn, Alter? Was war die Geheimfehlung? 1.000 Deutsche. Muss das sein? Ohne Wetter aber jeden Urlaub verdauern. Kannst du lesen? 1.000 Deutsche, Mann. Jawohl. Steht da drauf. Hier steht das, da. Da steht das. Und der Pilz ist natürlich da. Weil da? Was? Da wollte ich nicht mehr zahlen. Ich habe nur das. Und dann Hut schnell und dann Hut. Was ist da vorne? Und dann Hut. Ich hab auch noch. Auch wenn du die Runde bist, guck mal hier, das Maurerpumpen, ich stopp ich, Mann. Ich hab keine Dritte gemacht.
Da kommst du schon mal erstmal, ne? So, Ruhe! Nein, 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 nein